Ich habe gesagt, unmöglich, vergiss das. Aber plötzlich sagt er, ja, Moment mal, Katamaran segeln, das geht. Und wenn man bereit ist, einfach mal für seine Ziele zu gehen, dann kann man erkennen, wie cool das Leben ist. Unmögliches ist möglich. Es ist schon ein bisschen eine verrückte Sache, mit einem ohne Beine übers Meer zu segeln. Genau das ist einer der Momente, warum ich sowas mache. Weil immer irgendwas passiert und du findest immer eine Lösung, wenn du die richtigen Leute dabei hast. Wir wollen den Leuten mitgeben, dass sie aufhören, sich immer darüber aufzuregen, was alles schiefgehen könnte und sich viel mehr darauf zu fokussieren, was man alles erreichen kann, wenn man sich nicht behindern lässt.